was konnte ich denn noch das weiß ich oh wenn ich das schnabeltier da rein ich spare mir meine oder die zuckerwatte da reinwürfe oder die datacette da reinwürfe oder die datacette die zweite datacette bleibt oder es ist wohl besser es ist wohl besser wenn sie die nicht sieht ich spare hier drauf oder dahin ich spare mir sie ist zu weit aber ich du schaffst das eh nein nein hier ist es wegen hier ist es ich kann nicht näher die organ ich kann die organ hallo hallo ist da wer du bist paranoid 2 0 17 ach schön gut zum kran jetzt kranhebel zack ist auch sehr gut hat tiger hat sie geschnappt das war nicht übel nicht übel ist mein zweiter vorname baby hör auf mich so zu nennen komm mit wir müssen weiter hör auf mich so zu nennen halt wer da ich bin es nur klietes mit goal meiner bezaubernden verlobten na endlich ich hatte schon angst sie wäre mit diesem stinkenden deponiana durchgebrannt ein abwegiger gedanke au contraire schnuckimaus du kannst ruhig zugeben dass du ein auge auf diesen rufus geworfen hast verständlicherweise erschien mir ein verwegener draufgänger zu sein aber nicht doch schnutzipups er war nur ein selbstverliebter trottel das reicht jetzt sie können immer noch rumturteln wenn sie zurück auf elysium sind oh ja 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 er desto besser gut dürfte ich sie noch kurz unter vier augen sprechen herr botschafter äh natürlich geh doch schon mal vor liebes ich und der amtmann haben noch dinge zu besprechen offenbar aber husch husch okay wir sehen uns dann ja gleich richtig tada da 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 sagen sie mal haben sie noch alle tassen im schrank ich dachte wir hätten eine vereinbarung die erinnerungen von fräulein goal müssen gelöscht werden und wir brauchen die aufstiegscodes keine panik ist ja alles in arbeit ich tausche die datasetten aus und lasse das original auf der plattform liegen dann sind alle glücklich richtig alle bis auf die pfonaner ja Dopodern wenn sie mich hintergehen schneide ich persönlich ihren hässlichen kopf ab ja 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 Oh man Obwohl noch das Oh nigga Geh doch nicht alleine Das gefällt mir nicht Oh man Es kann doch nicht dein Ernst sein Ihr lieben Menschen, Cletus Ich habe sie selbst gesehen Ich hab's dir doch erklärt Ulysses hat recht Wir können nicht Störe ich? Rufus, na endlich Ich war schon drauf und dran Diesen uneinsichtigen Idioten vom Turm zu werfen Frag mich bitte nicht, was ich jemals an dem gefunden hab Was soll das, Rufus? Ich dachte, wir hatten eine Abmachung Falsch gedacht, Cletus Ich werde mit Goal nach Elysium gehen Das ist ein Witz, oder? Bitte, Goal, sag mir, dass das ein Witz ist Es ist kein Witz Rufus wird mich nach Elysium begleiten Er wird mir helfen, die Wahrheit über Deponia ans Licht zu bringen Ja, und du glaubst wirklich, die lassen so jemanden in die weiße Stadt? Warum nicht? Jeder wird ihn für dich halten Den? Dass ich nicht lache Ja Gib auf, Cletus Gib auf, Cletus Sonst was? Scheuchst du deine Läuse auf mich? Dass ich nicht lache Muss ich erst sauer werden Willst du mir etwa drohen? Hör mal, Kleiner Ich habe den dritten Askaten im Shai Hulu So wie ich Ach ja? Was ist dein Duju? Ähm, fünf Fünf? Ich meine gelb Feuer? Steinbock? Ocelot? Verdammt Dass ich nicht lache Ja Lass ich nicht lachen Dass ich nicht lache Hey Ich hab dir schon mal gesagt, du sollst mich nicht nachäffen Ich hab dir schon mal gesagt, du sollst mich nicht nachäffen Außerdem klingt das überhaupt nicht nach mir Ich finde, er macht das ganz gut Ach, und wenn schon Dieser Ein-Mann-Floh-Zirkus wird niemals als ich durchgehen Schau doch nur, wie er rumläuft Widerlich So wie du, mein Freund So, mach das unter euch aus Mach das unter euch aus Aber Rufus Und mit so einem Schlappschwanz willst du allen Ernstes nach Elysium durchbrennen? Mahlzeit Dass ich nicht lache Rufus hat einfach mehr Klasse als du Sprichst du von der Seuchen-Gefährdungsklasse? Rufus weiß wenigstens, wie man eine Frau behandelt Du meinst, nachdem er ihr eine Keule über den Schädel gezogen hat? Du kannst Rufus nicht das Wasser reichen Dem Geruch nach zu urteilen kann das niemand Streithähne Der Kerl ist so gut wie erledigt Goal hat einfach die besseren Argumente Rufus hat allemal mehr Format als du Seine Füße vielleicht So, es reicht Dieses Weichei soll mich also ersetzen Dass ich nicht lache Rufus hat allemal mehr im Kopf als du Ja Und bestimmt könnten drei Pferde davon satt werden So Rufus weiß wenigstens, wie man eine Frau behandelt Du meinst, nachdem er ihr eine Keule über den Schädel gezogen hat? Ein zweites Kostüm Wollen wir doch mal sehen, wer hier der bessere Cletus ist Rufus hat allemal mehr im Kopf als du Ja Und bestimmt könnten drei Pferde davon satt werden Fast so gut wie mein selbstgemachtes Kostüm Das Inventar in dem Aufzug ist ja mickrig Da passt noch nicht mal ein Eimer mit Wischmob rein Geschweige denn ein Papagei und zwei Katzen Ich lege meinen Kram mal hier hin Du kannst Rufus nicht das Wasser reichen Dem Geruch nach zu urteilen kann das niemand So, es reicht Rufus hat allemal mehr im Kopf als du Ha, dieses Weichei soll mich also ersetzen Dass ich nicht lache So Dass ich nicht lache Hey, ich hab dir schon mal gesagt, du sollst mich nicht nachäffen Ich hab dir schon mal gesagt, du sollst mich nicht nachäffen Außerdem klingt das überhaupt nicht nach mir Ich finde, er macht das ganz gut Ach, und wenn schon Dieser Ein-Mann-Floh-Zirkus wird niemals als ich durchgehen Da kann er tausendmal meine Klamotten auftragen Und sie mit Ungeziefer infizieren Es gibt immer noch eine Sache, die mich vollkommen von ihm unterscheidet Oh Himmel Oh Gott Dein Hängearsch Mein Mutter mal, du Dämlack Was tust du? Lass das! Autsch! Nein! Nicht! Oh, schön Ja, wir haben es geschafft Wir haben es wirklich geschafft Auf nach Elysium Nicht so schnell, Freundchen Pletus sagte irgendwas von einer Abmachung? Was? Ach das Vergiss es Schnee von gestern Lass uns los Nach Elysium Warte mal Das ist es, oder? Dir geht es gar nicht darum, Deponia zu retten Du willst einfach nur nach Elysium Um jeden Preis Ich? Nein Also mir hat er was anderes erzählt Deponia stinkt Hier leben nur Idioten Meinetwegen kann der ganze Laden in die Luft fliegen Bla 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 Halt du dich da raus Goal? Glaub ihm kein Wort Er will nur einen Keil zwischen uns treiben Aber woher weiß ich, dass ich dir trauen kann? Dieser Ratte trauen Dass ich nicht lache Goal Er hasst Deponia Er ist ein Egoist Ein Dieb Und ein Betrüger Schau doch mal bei seinen Sachen nach Ich bin mir sicher, du findest dort eine Backup-Datasette Nur für den Fall, dass du ihm auf die Schliche kommst Das würde er nicht tun Na los Schau nach Goal Nicht Goal Ich kann das erklären Das kannst du nicht Weißt du was, Rufus? Ich dachte wirklich, du seist etwas Besonderes Aber ich bin was Besonderes Ich weiß, dass du das glaubst Aber du bist einfach nur ein verdammter Egomane Du ähnelst Cletus nicht nur äußerlich Komm her Ich möchte mir dein Gesicht einprägen Bevor ich alleine nach Elysium zurückgehe Damit ich weiß, worauf ich kein drittes Mal reinfallen werde Oh Mann Alter, ich will das nicht machen Alter Oh Goal Es tut mir leid Bravo Auch das noch Argos Endlich Holen Sie mich hier runter Warum sollte ich? Sie waren von Anfang an ein Unsicherheitsfaktor für unser Unternehmen, Cletus Aber Rufus hier Das kann doch nicht Ihr Ernst sein Sie werden doch nicht etwa dieser verlogenen Ratte da mehr trauen als mir Warum nicht? Zugegeben, er ist eine verlogene Ratte Hey Aber gerade das macht ihn ja so perfekt für den Job Er wird als Held nach Elysium reisen Und er bekommt die Frau All das, was er sich erträumt hat, wird in Erfüllung gehen Glauben Sie wirklich, dass er das aufs Spiel setzen wird, um seine verhasste Heimat zu retten? Dafür hat er einfach nicht das Format Denn sobald Goal seine Fassade durchschaut, macht er all das zunichte, wofür er jemals gekämpft hat Das wird er nie im Leben riskieren Gratulation Rufus Du hast es geschafft Leg einfach die Backup-Datasette ein und du kannst gehen Elysium erwartet dich Ne Ne, das mach ich nicht, Alter Das kannst du vergessen Soll ich nicht auch mal rudern? Nein, nein, das geht schon Ich weiß doch, dass du deinen Rücken schonen musst Und wenn wir zurück auf Elysium sind, gibt es erstmal eine Massage, okay? Ja, mal sehen Ach, jetzt schau doch nicht so betrübt Ist doch gut, dass unsere Inspektion ergebnislos war Auch wenn ich mich nicht an alles erinnern kann Oder ist noch was anderes? Na komm schon, ein bisschen mehr Enthusiasmus Auf nach Elysium und so, ja? Nein? Ähm Was ist denn? Hast du etwas auf dem Herzen? Freust du dich denn gar nicht, nach Elysium zurückzukommen? Doch schon Aber Na dann Auf nach Elysium Oder wie? Ne Du, Goal Ja? Ähm Alles andere ist falsch, Alter Es ist so Ich bin ganz Ohr Also Was stammelst du denn so rum? Raus mit der Sprache Folgendes Also langsam machst du mir Angst Was hast du denn bloß? Na gut Ich sag's dir jetzt einfach Aber du musst versprechen, nicht sauer zu werden Aber Cletus Warum sollte ich denn sauer werden? Ich konnte nichts anderes sagen, Alter Jetzt beruhige dich doch Mich beruhigen? Irgendein Hochstapler löscht mir das Gedächtnis Gibt sich als mein Verlobter aus Und stiftet mich beinahe zu einem Genozid an Und ich soll mich beruhigen? Immerhin hab ich's dir noch erzählt, oder? Ich bin der Gute Du bist gleich der Tote, wenn du mir nicht sofort Meine alten Erinnerungen wieder beschaffst Aber Das ist doch der reinste Selbstmord Glaub mir, Freundchen Es nicht zu tun, wäre Selbstmord Okay, okay Jetzt nimm mir endlich dieses lückenhafte Pseudo-Bewusstsein aus dem Kopf Und komm ja nicht auf die Idee, sie wieder einzulegen Bin ja schon dabei Undankbare Suse Gott sei Dank ist die Goal auf der anderen Datasette Besser auf mich zu sprechen Spitzenunterwäsche Für Männer Kann er behalten Wenn ich draufgehe, wird es dir leid tun Weil du dann schuld bist Da sagt man einmal die Wahrheit Mm-hmm Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Vielen Dank.